Boah, so. Willkommen zurück bei Slow Boys Racing. Oh, Kurva! Da sehen wir 80er Jahre typisch ein scheisse brauner Innenraum. Nein, das ist einfach geil. Das ist einfach geil. So, Sepp, also, was machen wir heute? Heute machen wir ein bisschen Bestandsaufnahme von meinem neuen Auto. Es hat einen Porsche gegeben. Man muss dazu sagen, dass ihn ich eigentlich auch hätte wollen. Ja, wir haben den beide wollen. Ja, wir haben wirklich beide wollen. Und der hat mir sein Inserat, glaub, sogar schon mal geschickt und so 2 Wochen später schicke ich ihm, boah, der will ja. Und dann Ja, so, genau. Du, den habe ich schon geschickt. Ja, Etwa so. auf alle Fälle hat ihn jetzt er gekauft. Auf jeden Fall ist er jetzt bei uns und das ist schon mal gut. Das ist ein 2,5 Liter aus dem 82 ohne Kat und hat 163 PS. Ich bin jetzt schon etwa, ja, so 2 Wochen gefahren im Alltag. Läuft gut. Ja, macht Spass. Gefällt mir jeden Tag mehr. Ich zeige euch noch geschwind ein paar Sachen, die ich so cool finde an dem Auto. Jetzt haben wir hier einerseits originale Fuchsfelgen, vorne und hinten. Vorne hat er Tieferlegungsfedern drin, die man auch gut sieht. Hinten nicht. Dort müssen wir noch ein bisschen dran hin. Das wird noch ein bisschen runterkommen, weil so kommst du ja Höhenangst über, das geht ja gar nicht. Und da wird dann noch ein bisschen breiter werden da hinten. Ich habe noch 8 Zoll Felgen bekommen dazu. Weil ja, da kannst du ja nicht bringen so, oder? Gell, Raffi? Jawohl! Der Vorbesitzer hat da schon schön ein paar Sticker drauf tun. Den habe ich natürlich drauf tun. Nice. Jetzt im Shop erhältlich. Ja, auch hier auf jeden Fall die coole Folierung auf der Seite. Das ist natürlich absolut der Hingucker. Dann kommen wir zum Innenraum. Da sehen wir 80er Jahre typisch ein scheisse brauner Innenraum mit geilen gelben Zeiger überall. Und jenste Zusatzinstrument. Ah ja, schau, und da bin ich. Aha. Der Plan von heute ist eigentlich, so ein bisschen den Innenraum ein bisschen schöner machen. Dort hinten stehen schon ein paar coole Sitze. Sind mal im 300 ZX gewesen übrigens. Ja, die haben Raffi abgekauft. Die kommen jetzt heute hier rein. Weil da ist auch ein bisschen traurig da. Da ist nicht so geil. Geil? Affe geil. Also müssen wir die Pole Positions mal reinfummeln heute. Dann habe ich da hinten noch ein paar schöne Fußmatten. Oh, und. Den nehmen wir mal weg. Ein paar schöne Fußmatten, die auch noch reinkommen. Jamie ist gerade auch reingekommen. Das ist so ein bisschen der Plan. Nehmen wir mal euch mit auf die Reise. Hallo. Hallo. Na. So, Update. Sieht gut aus. Jetzt habe ich auch hier Gurte schön alles durch den Sitz durchgenommen. Auf beiden Seiten natürlich. Mit der originalen Sitzkonsole. Ich habe jetzt hier in die L-Winkel noch müssen neue Löcher bohren. Jetzt geht's weiter. Es sind noch mehr Teile aufgeschlagen. Einerseits Deckel für den Wischwaschbehälter, der ist kaputt gegangen, den brauche ich neu. Dann haben wir hier einmal einen Stopfen für den Heckscheibenwischer. Der grusige Sieg, der kommt weg. Und dann hier nebendran noch eine schöne Domstrebe gegönnt. So ist vorher. Jetzt kommt noch schön Zeitraffer, wie ich den einbaue. So, nochmal Zwischenstand. Die Domstrebe ist verbaut. Sieht geil aus. Der Chef ist auch noch aufgekreuzt. Ja, jetzt, wenn ihr seht, Sepp macht am Track-Tool mit dieser Uhr Domstrebe. Nein, das ist einfach geil. Das ist einfach geil. Apropos geil. Hä? Schöne T-Shirts. Hui, Alter, ist der breit. 100% Baumwolle, jetzt erhältlich. Ist wirklich. Wir müssen... Raffi, jetzt hat es noch einen Auspuff dran. Oh, ja. Muss ich Reaction Time machen? Ja, wir müssen schnell eine Probefahrt machen nachher. Ja, fix. Das ist geil. Gerade jetzt, kann nicht warten. Ja, also ab auf Probefahrt! Oh, geil! Alter, das ist ja genau richtig. Ja. Das wird erst so ab 2000 laut. Ja. Oder Liter. Laut ist sie nicht. Nein, nein. Das ist einfach ein schöner Klang. Ja, so, schön, ja. Ich habe vorhin auch gar nicht gesagt. Das ist jetzt genau dumpf und kernig. So wie es immer reinschreibt, aber es nie ist. Ja. Ein ganz schöner Klang. Ich hoffe, man hört so ein bisschen auf die Kamera. Wahrscheinlich nicht. Ja, wahrscheinlich nicht. Geil, Mann. Das hat einfach so richtig Bock. Das toppt einfach alles. Musst du dir vorstellen, der hat nur 163 PS, weißt du? Aber dafür ein bisschen weniger Gewicht. Ja. Ist geil. Mega. Alter, mit dieser Kulisse, das ist hammergeil. Schau mal. Hui! Weißt du jetzt die Quintessenz von dem Ganzen? Jetzt muss ich die zwei Dicken reinschneiden, weißt du? Hä? Kennst du den Meme nicht? Nein. Ich habe gesagt, kennst du ihn jetzt? Ah, gut. Was ist die Quintessenz von dem Ganzen? Wie bitte? Ah, tönt durch gut. Also, es ist wirklich nicht laut. Tipptopp. Also, was willst du mehr? Und jetzt ist ein historischer Moment passiert vorher, den haben wir jetzt nicht auf die Kamera gehabt. Mit dem Porsche-Fahrer gucken. Ah ja? Das ist mir auch schon passiert. Ja. Jetzt. Ich gehöre jetzt offiziell zu der gehobenen Klasse. Jetzt fahre ich einen Porsche Cayman S. Porsche Cayman S, Jungs! Jawohl, ja!